Phil, live in Bremen. Die beste Phil Collins & Genesis Tribute Show kommt mit einer Bremer Extended Version auf die Seebühne. Erleben Sie das Konzert nach dem Motto More Show, More Hits, More Phil auf der Seebühne Bremen. Am Freitag, den 18. Juli 2025 um 20.15 Uhr. Phil mit einer Bremer Extended Version 2025 zurück in Bremen auf der Seebühne. Sichern Sie sich jetzt Ihre Tickets. Sie sich jetzt auf der Seebühne Bremer Extended Version auf der Seebühne Bremer Extended Version auf der Seebühne Bremer Extended Version. Sie sich jetzt auf der Seebühne Bremer Extended Version auf der Seebühne Bremer Extended Version.